Das Girokonto der DKB oder das Postbank Giro Pur. Welches Girokonto ist besser? In diesem Video stelle ich dir die beiden Konten im Vergleich gegenüber. Ich zeige dir alle wichtigen Konditionen, die Vorteile, die Nachteile sowie die Unterschiede zwischen den beiden Konten. Am Ende sage ich dir, wann welches das bessere Konto für dich ist. Außerdem zeige ich dir, wie du die Konten kostenlos noch erweitern kannst, um sie noch besser zu machen. Links zu allen im Video gezeigten Produkten findest du wie immer unter dem Video. Das DKB und das Postbankkonto im Vergleich. Erstens, die Kontoführungsgebühren. Das Girokonto der DKB wird kostenlos geführt, wenn du entweder unter 28 Jahre alt bist oder einen monatlichen Geldeingang ab 700 € sicherstellst. Mit dem Mindestgeldeingang entfällt nicht nur die Kontoführungsgebühr von sonst 4,90 € monatlich, sondern du erhältst weitere Vorteile. Mehr dazu erfährst du gleich. Das Postbank Giro Pur wird kostenlos geführt, wenn du einen monatlichen Mindestgeldeingang von 900 € sicherstellst. Schüler, Studierende, Auszubildende, freiwillig Wehrdienstleistende, Leistende eines freiwilligen sozialen Jahres oder des Bundesfreiwilligendienstes zahlen auch ohne den Geldeingang keine Kontoführungsgebühr. Erfüllst du keine der Bedingungen, wird eine monatliche Gebühr von 5,90 € berechnet. Zweitens, Karten. Zum DKB-Girokonto erhältst du eine Visa-Debitkarte ohne Gebühr. Zusätzlich kannst du auf Wunsch auch eine Girocard für 99 Cent und eine Visa-Kreditkarte für 2,49 € im Monat dazu bestellen. Das Postbank-Girokonto enthält die sogenannte Postbank-Debitkarte. Bei ihr handelt es sich um eine Girocard mit Maestro Co-Badge. Auf Wunsch kannst du für 18 € im Jahr, also 1,50 € monatlich, eine Postbank Card Plus genannte Mastercard-Debitkarte bestellen. Für 29 € Jahresgebühr, also rund 2,42 € monatlich, gibt es außerdem eine Mastercard-Kreditkarte. Drittens, Geld abheben. Mit der DKB Visa Debitkarte kannst du weltweit kostenlos am Automaten abheben, wenn monatlich mindestens 700 € auf dem Konto eingehen. Das können auch Eigenüberweisungen sein. Hast du den Mindestgeldeingang nicht, werden 2,2% Fremdwährungsgebühren berechnet, wenn du Bargeld in einer anderen Währung als dem Euro abhebst. Mit der Postbank-Card sind Bargeldabhebungen an allen Cashgroup-Automaten kostenlos. Dazu gehören neben der Postbank auch die Deutsche Bank, die Commerzbank und die Hypo-Vereinsbank. Mit der Postbank-App kannst du außerdem an den Kassen in verschiedenen Einzelhandelsgeschäften Bargeld auszahlen lassen. Kostenlos und ohne Mindesteinkauf. Das ist unter anderem möglich bei Rewe, Penny, Rossmann und DM. Im Ausland kannst du mit der Postbank-Card eingeschränkt Geld abheben. Die Postbank empfiehlt dafür eine der kostenpflichtigen Mastercards als Ergänzung. Bei allen Karten wird eine Fremdwährungsgebühr von 1,85% berechnet. Dazu kommen für die Mastercards noch Jahresgebühren von 18 € für die Debitkarte oder 29 € für die Kreditkarte. Die Gebühren kannst du mit meiner Kreditkartenempfehlung sparen. Sie kommt ohne Jahresgebühr und es werden keine Fremdwährungsgebühren berechnet. Den Link findest du unter dem Video. In Deutschland kannst du mit allen Karten der DKB und der Postbank an den Kassen von verschiedenen Geschäften kostenlos Bargeld auszahlen lassen. Möglich ist das unter anderem bei Aldi, DM, Lidl, Markant, Netto, Rossmann und Müller. Mit den Girocards der DKB und der Postbank geht das zusätzlich auch bei Rewe, Penny und einigen Edeka-Filialen. Die Auszahlungen sind gebührenfrei, allerdings ist je nach Händler ein Mindesteinkauf zwischen 1 Cent und 20 € nötig. Ein Hinweis, der für beide Konten gilt. Geldautomatenbetreiber im Ausland können eigene Gebühren berechnen, auf die deine Bank keinen Einfluss hat. Sie werden daher nicht erstattet. Viertens, Kartenzahlungen. Wenn du Aktivkunde bist, also die 700 € Mindestgeldeingang sichergestellt hast, sind Kartenzahlungen mit der DKB Visa weltweit kostenlos. Bist du nicht Aktivkunde, sind alle Zahlungen in Euro kostenlos und in anderen Währungen wird eine Fremdwährungsgebühr von 2,2% berechnet. Mit den Postbank-Visa-Karten sind Zahlungen in Euro kostenlos und in anderen Währungen wird eine Gebühr von 1,85% berechnet. Fünftens, Bargeld einzahlen. Möchtest du Bargeld auf ein DKB-Konto einzahlen, steht dir dafür das Filialnetz der Reisebank zur Verfügung. Für Einzahlungen bis 999,99 € wird eine Gebühr von 9,90 € berechnet. Für Beträge darüber hinaus beträgt die Gebühr 1% bei mindestens 12 €. Bargeldeinzahlungen auf das Postbankkonto sind per App in den gleichen Geschäften möglich, in denen du dir auch Geld auszahlen lassen kannst. Bei Einzahlungen wird jedoch eine Gebühr in Höhe von 1,5% berechnet. Sechstens, Echtzeitüberweisungen. Seit dem 7. Oktober sind nun auch die Echtzeitüberweisungen bei der DKB kostenlos möglich. Auch bei der Postbank sind Echtzeitüberweisungen gratis. Siebtens, Rabatte. Bei der DKB gibt es die Vorteilswelt, über die du Rabatte bei verschiedenen Partnern erhältst. Die Aktionen wechseln.
Auch bei der Postbank gibt es eine Vorteilswelt, in der du Rabatte bei verschiedenen Anbietern erhältst. 8. Card Control. In der DKB-App gibt es Card Control. So kannst du die Karte vorübergehend sperren und wieder entsperren. Du kannst Online-Zahlungen, Zahlungen in Geschäften, Bargeldabhebungen sowie den NFC-Chip der Karte aktivieren und deaktivieren. Außerdem kannst du wählen, ob die Karte im Ausland einsetzbar ist und hier auch einzelne Länder oder Kontinente sperren und entsperren. Deine PIN lässt sich ebenfalls hier ändern. Bei der Postbank kannst du die Karte nur sperren und eine Ersatzkarte bestellen. 9. Mobiles Bezahlen mit Smartphone oder Smartwatch. Mit den DKB-Visa-Karten kannst du sowohl Apple Pay als auch Google Pay zum mobilen Bezahlen nutzen. Die Postbank-Card kann nicht mit Apple Pay oder Google Pay genutzt werden. Das ist nur mit der Postbank-Card plus Debitkarte für 18 € Jahresgebühr oder der Mastercard-Kreditkarte für 29 € Jahresgebühr möglich. Beim mobilen Bezahlen entstehen keine Gebühren für dich. 10. Dispo-Kredit. Der Dispo-Kreditzins der DKB ist abhängig davon, ob du Aktivkunde bist, also 700 € monatlichen Mindestgeldeingang hast oder nicht. Für Aktivkunden liegt er zum Zeitpunkt der Videoveröffentlichung bei 7,91% und für Nicht-Aktivkunden bei 8,51% per annum. Beim Postbank-Girokonto beträgt der Zins für den Dispo 8,92% per annum. 11. Einlagensicherung. Deine Guthaben bei der DKB sind durch die gesetzliche Einlagensicherung in Deutschland bis zu einem Betrag von 100.000 € geschützt. Zusätzlich ist die DKB dem Einlagensicherungsfonds des Bundesverbandes Deutscher Banken e.V. angeschlossen. Über diesen Sicherungsfonds sind auch Einlagen abgesichert, die 100.000 € übersteigen. Dasselbe gilt für die Postbank. Auch hier greift die gesetzliche deutsche Einlagensicherung bis zu 100.000 €. Durch die Mitgliedschaft im Einlagensicherungsfonds des Bundesverbandes Deutscher Banken e.V. sind bei der Postbank zudem auch Beträge über 100.000 € hinaus geschützt. 12. Notfallpaket. Wenn du deine Visa-Karte im Ausland verlierst oder sie dir gestohlen wird, kannst du dir per Kurier entweder eine Notfallkarte oder Notfallbargeld zuschicken lassen. Die Zustellung ist in fast alle Länder möglich und erfolgt innerhalb von 72 Stunden. Führst du dein DKB-Konto als Aktivkunde, ist dieser Service für dich kostenlos. Ohne Aktivkundenstatus fallen für die Zusendung einer Notfallkarte 180 € und für Notfallbargeld 150 € Gebühren an. Bei der Postbank gibt es das Notfallpaket erst ab dem Giro Extra Plus Konto oder wenn du eine der Premium-Kreditkarten Gold Doppel oder Visa Card Platinum nutzt. Außerdem kannst du es auch erhalten, wenn du ein Tagesgeldkonto oder Depoteinlagen von mindestens 50.000 € bei der Postbank hast. DKB oder Postbank Girokonto. Welches ist besser? Unterm Strich ist das DKB-Girokonto vor allem als Aktivkunde das leistungsstärkere und günstigere Konto als das Postbank-Giro pur. Hier wird das Konto bereits ab einem monatlichen Mindestgeldeingang von 700 € kostenlos geführt und du erhältst dann noch folgende Vorteile. Du kannst die Visa-Debitkarte weltweit kostenlos einsetzen, du kannst Apple Pay oder Google Pay nutzen, du bekommst Notfallbargeld oder eine Notfallkarte im Ausland kostenlos und der Dispo-Kredit ist vergleichsweise günstig. Als Ergänzung für beide Konten empfehle ich dir eine kontounabhängige Kreditkarte ohne Jahresgebühr, die man weltweit ohne Fremdwährungsgebühren einsetzen kann. So vermeidest du Akzeptanzprobleme bei Hotels und Autovermietungen und hast ein Backup, wenn eine Karte verloren geht oder gestohlen wird. Einen Link zu meiner Kreditkartenempfehlung für den weltweiten Einsatz findest du, wie auch die Links zu den beiden Konten, unter dem Video. Hast du noch Fragen zu den vorgestellten Konten oder einen Videowunsch? Dann schreib mir einfach in den Kommentaren. Ich beantworte sie gern. Und wenn dir das Video DKB vs Postbank Girokonto gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Like von dir freuen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.